Ja, hallo und herzlich willkommen bei Azam Kitchen. Azam Kitchen macht das spezial indisch-pakistanisch und italienische Küche. So, heute mache ich Auflauf mit Käse überbacken. Also ich habe jetzt hier frische Blumenkohl genommen und in Salzwasser habe ich so 50% gar kochen, so circa 4, 5 Minuten. So, einen Schuss habe ich Milch reingetan. Wegen Milch kriegt die Blumenkohl schöne weiße Farbe. Bisschen Salz habe ich reingetan jetzt. So, jetzt nehmen Sie eine dickere Zwiebel und in der Pfanne so circa 20 Milliliter, also ganz wenig Öl. Und davon rein Sie Zwiebeln und kann sie jetzt kurz anbraten. Und jetzt nehmen Sie die Kartoffel und Kartoffel kann Sie auch dünne Scheiben schneiden und in der Pfanne eingeben. Und Kartoffel kann Sie auch circa 50% anbraten. Ja, ist jetzt nehmen Sie jetzt die Paprika. Ich habe jetzt 2 große Paprika, also grüne Paprika genommen und eine rote Paprika, großes. So kann sie jetzt, wenn Sie Grammzahl nennen, so circa 200 Gramm ist das insgesamt. Und Kartoffeln sind auch so 200, 300 Gramm. Machen Sie ihnen sauber richtig, dieses Paprikaschoten. Ja. So, wenn die jetzt Kartoffel und Blumenkohl ist fertig, dann geben Sie in eine Backform rein. Ja. Und die Paprika brauchen Sie nicht vorher anbraten, sondern lassen Sie so. Ich habe 2 große Tomaten, habe ich auch kleine geschnitten und habe ich auch da in Backform eingegeben. So, dann habe ich jetzt 3 Eier, so 3 Eier habe ich in eine Schüssel reingetan. 200 Milligramm Sahne habe ich genommen. 300 Milliliter habe ich Milch. Schwarze Pfeffer. Ja, so halbe Teelöffel. Und
bisschen Salz. Frische Kräuter. Und 3 Esslöffel oder 4, 5 Teelöffel, also weiße Mehl da reingeben. Einmal durchschlagen und also die Soße kann sie oben auf eine Backform reingeben, alles. So, dann habe ich jetzt hier die Käse, so circa 300 Gramm. Kann sie das Käse wenig oder mehr haben sie machen. Das ist ihr Entscheiden, aber 300 reicht das für eine dieses Form. Ja, gucken Sie mal, das ist sehr schön geworden, also die richtig schöne Farbe. Ja. So, jetzt kann sie Backofen schalten 180 Grad für circa 30 Minuten. Dann sieht die so aus. Ja, sehr schön geworden. Ja. So, bitte, wenn Sie jetzt meine Sender Ihnen gefällt, dann kann Sie Kommentar schreiben. Besuchen Sie auf meinen Kanal Azam Kitchen und teilen Sie mit Ihren Freunden, wenn Sie wirklich zufrieden sind. Ja, gucken Sie mal, das ist sehr, sehr gut geworden. Dann wünsche ich guten Appetit und alles Gute. Bleiben Sie gesund. Bis nächste Mal.